Und ich habe jemanden eingeladen, es ist ein Frauenschwarm und ja, ich freue mich jetzt mega, dass er kommt. Hey! Hey, Zeit fürs Best-of! You're my love, you're my chérie. So, Tobi, was machen wir heute? Wir machen eine absolute Hammerlimo-Fahrt durch Bangkok. Seid ihr dabei? Bangkok? Okay. Du bist schon mal in Thailand gewesen und weißt, wie es läuft. Du bist mein Ladyboy. Mein Ladyboy. Und für die, die jetzt vielleicht nicht wissen, um was es beim Bachelor geht: Also ich bin hier, um meine Liebe zu finden. Okay, viele Optionen hast du nicht. Ja, eigentlich hat sie schon verloren. Aber immerhin hat sie dann noch ein Trinkspiel beibringen. So, wir trinken einmal auf Bruderschaft, ja? Ja. Weißt du, wie es geht? Zeig's mir. Okay, also Zeig's mir. Einmal Ja. Okay, trinken. Sehr gern. Normalerweise folgt jetzt ein Kuss. Auf Brüderschaft trinken, also Verwandte, die sich betrinken und nachher rummachen. Eine schönere Überleitung auf eine Österreicherin hätte ich jetzt nicht können machen. Ich bin bereit, auch für ihn zu sterben. Ah Mann, Nicole, warum machst du uns immer Hoffnung für nichts? Ich bin schon eigentlich heterosexuell, würde ich sagen. Aber so ab und zu eine richtig schöne Frau. Ja, das jetzt mit der anderen Frau interessiert mich nicht so. Das ist doch langweilig. Ihr seid allesamt Langweiler. Also, das wäre mit dem Stjepan als Bachelor, glaube ich, ein bisschen anders. So, Ladies, ich werde heute eure süße Überraschung sein. Ich habe ja das gleiche Bier vor kurzem durchgemacht. Was? Um einen Mann gekämpft? Ah ja, stimmt. Sogar eine Liebesschau. Lassen wir die zweimal allein. Und was haben die Ladies sonst noch gemacht? Das schaffst. Komm, tu die heben, mit der anderen Hang auch. So, komm, gut heben. Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben. Ah, das wär's schon wieder gewesen. Nein, das geht nein! Nein! Okay, einen habe ich noch. Weil ihr so schön geschrauen habt, habe ich mir jetzt mal etwas ganz Spezielles einfallen lassen. Fürs Weihnachtsgeschäft. Mediashop präsentiert Bachelor Hits Volume unter Null. Hören Sie die schönsten Duette der Bachelor Ladies mit Weltstars wie Katy Perry, Taylor Swift, Justin Bieber, Freuen Sie sich auf Klassiker wie Whitney Houston, Aniko featuring Queen, Kaufen Sie jetzt Bachelor Hits Volume unter Null. Das perfekte Weihnachtsgeschenk für alle, die Sie wirklich hassen.